Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays und ja, ich weiß, wir sind jetzt schon relativ lang da dran, aber ja, ich muss Fürschi machen, ich sollte am Zelda Fürschi machen. Ja, Bibi ist jetzt nicht dazu gekommen, leider, es tut mir leid, aber wir dürften uns da Kameks Mondscheinturm anschauen. Ich weiß nicht, ob mir da gefällt. Here I go! Aber da werde ich ja eh nicht gefragt, ob es mir gefällt oder nicht. Also Kamek könnte ist einfach plagen, nehme ich an. Und wir schauen mal, was man alles findet da. Oder nicht. Ja, kann ich jetzt nicht sehen aus dem Winkel raus. Okay, da hat den Stock rauf. Möchte ich da schon? Ich glaube, ja. Den Schlüssel. Was meine ich mit dem? Kann der mitnehmen? Ne? Aber ich kann da überall werfen. Oh, jetzt habe ich Glück gehabt. Dann müssen wir da irgendwie an der Piranha-Pflanze vorbeikommen. Schalter. Gibt jetzt noch eine Röhre. Ja, so, gehen wir doch mal die Röhre rein. Ist das gut gewesen oder nicht? Oben hat es noch etwas, was man sollte betätigen. Der Stern ist dort. Oh nein. Okay. Nein, wieder der falsche Knopf. Komm. Jetzt aber. Okay, da wäre der Stern. Wir möchten aber noch nicht den Stern haben. Wir möchten eigentlich noch Kristall finden. Da auf die runterjucken, kann ich da? Ja, in dem Fall schon. Okay. Und dann dürft ihr mal ins Ziel. Ja, das war falsch gewesen. Ich War ja wieder die Stege drauf. Also die Leiter drauf. Oh yeah! So. Münzen hätte man müssen sammeln, hätte noch mehr rum gehabt in dem Fall. Okay, aber da dann ehrlich gesagt keinen Bock im Moment. Ich könnte jetzt vielleicht zuerst den Pixel-Toad noch suchen. Okay. Zweimal auf die Schnarre fliegt, den wir, glaube ich, noch nicht gehabt. Here I go! Oder da am Anfang grad schon mal schön umschauen, ob er irgendwo da unten hockt, aber unten bei den unteren Gefilden scheint er nicht da rum zu sein. So, gut. Gehen wir doch grad wieder auf die Rückseite. Hören. Ah, da am Boden. Ja, und dann gehen wir doch da noch das Münzlevel machen. Ein paar Leben könnten wir wieder brauchen. Haben wir ja ein paar verpasst gehabt jetzt in letzter Zeit. So, können wir wieder auslesen, was wir möchten. Hat zumindest wieder ein paar Leben gegeben. In dem Fall wär's das gsi von dieser Folge. Vielen Dank, sind dort dabei gsi. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like oder ein Abo da. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.